Er ist's Bei Eduard Mörike, read in German, for LibriVox.org, bei Silver. Er ist's Frühling läßt sein blaues Band wieder flattern durch die Lüfte, Süße, wohlbekannte Düfte streifen ahnungsvoll das Land, Feilchen träumen schon, wollen balde kommen, Horch, von fern ein leiser Harfenton, Frühling, ja du bist's, dich hab ich vernommen. Musik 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 Vielen Dank.